Herzlich willkommen zu Folge 2 der Dev Diaries von TMS Studios. Erstmal herzlichen Dank, dass die Folge 1 so gut ankam, dass ihr so viel kommentiert habt, Wünsche und Anregungen gebracht habt zum Fernbus-Simulator, und wir sind auch sehr froh, dass das Ganze sehr gut ankommt und wollen euch heute jetzt ein bisschen mehr zeigen zur Map, aber auch ein bisschen zur Funktionsweise des Simulators, und dann wollen wir auch noch ein bisschen was erzählen zur Community von TMS Studios, denn da gibt es auch ganz tolle Neuigkeiten, aber das machen wir gleich. Erstmal sind wir hier jetzt bei Matthias. Hallo Matthias, wer bist du? Hallo, ich bin Matthias. Heute möchte ich euch ein bisschen was zeigen zur Lenkradsteuerung vom Bus. Da habe ich ein bisschen was gebastelt für euch. Du hast was gebastelt. Also Lenkradsteuerung, erstmal das große Stichwort. Habt ihr euch gewünscht, wir bringen es rein. Wie genau funktioniert das? Und zwar, wie bei den bisherigen Spielen auch, haben wir natürlich eine Liste von frei belegbaren Tasten. Hier sehen wir ein Beispiel. Wir machen mal das Lenken auf. Hier sehen wir jetzt zum Beispiel, wir haben die Tasten links, rechts und A und D belegt fürs Lenken. Wenn wir den Bus drehen, dann sehen wir auch gleich, wie das Lenkrad, die Räder sich drehen. Und zusätzlich haben wir eine Achse. In dem Fall die Achse unseres Lenkrads. Da viele Lenkräder unterschiedlich angesteuert werden, haben wir uns überlegt, dass wir etwas mehr Einstellungen brauchen. Dazu kann man hier die Kurve, wie das Lenkrad angesteuert wird, einstellen und beispielsweise auch eine degressive Ansteuerung des Lenkens ermöglichen. Hier sieht man gleich in der Vorschau, wie das Ganze funktioniert. Ihr seht hier den Wert des Lenkrads und hier oben den Wert, der ankommt. Damit sollte es eigentlich möglich sein, jedes Lenkrad vernünftig anzusteuern und damit das Spiel gut zu spielen. Wie ist es denn bei der Tastatur? Jetzt hat natürlich nicht jeder ein Lenkrad im Besitz und möchte mit der Tastatur fahren. Ein normales und bekanntes Problem bei solchen Sachen ist, dass wenn ich jetzt nach links lenken will, auf die Taste drücke, dass dann immer so ein kleiner Sprung ist. Wie wird das dieses Mal gelöst im Fernbus-Simulator? Genau, das ist jetzt noch nicht implementiert. Wie man hier sieht, wenn ich nach links drücke, kommt auch das volle Programm an. Das wird aber noch so sein, dass man da eine Geschwindigkeit einstellen kann, dass die Tasten auch wie eine Achse sich verhalten und langsam angesteuert werden. Also geschmeidiges Fahren mit der Tastatur. Noch ein Stichwort Controller-Unterstützung. Wie sieht es da aus? Genau, da haben wir uns was einfallen lassen. Und zwar haben wir es Hotkey Wheel genannt. Hier sieht man eine ganz frühe Version davon. Damit kann man über die Tasten auf einem Controller oder auch an einem Lenkrad kann man in die 4 Richtungen Untermenüs öffnen und darüber den gesamten Bus steuern. In dem Fall sehen wir hier ein Untermenü für das Öffnen der Türen. Wenn ich das aufmache, dann sehen wir, dass wir für Fronttür und Rücktür Buttons haben. Hier kann ich die Fronttür öffnen oder auch über das Untermenü wieder die hintere Tür. Damit ist es möglich, alle Funktionen des Busses anzusteuern mit nur 4 Tasten. Die Tasten können natürlich auch am Lenkrad eingestellt werden. Also ziemlich cool, finde ich auf jeden Fall. Dazu gibt es dann auch sicherlich dann noch ein paar mehr Details in Zukunft. Aber jetzt gucken wir uns erstmal die Map an und gehen dazu rüber zu Jill. Angekommen bei Jill, und hier wollen wir jetzt mal über den wichtigsten Teil des Fernbus-Simulators sprechen, nämlich die Map. Welche Strecken sind dabei, welche Städte, welche Autobahn wird man fahren können? Wie sieht's aus, Jill? Hi, ja, ich zeige euch heute die Map, soweit sie im Unreal Editor vorhanden ist. Und muss aber gleich dazu sagen, das ist alles noch komplett unfertig. Das ist wirklich unsere Rohfassung, also noch Pre-Alpha, wie man so schön sagt. Und das heißt, es ist noch komplett keine Vegetation da. Kaum Gebäude, kein Verkehr, kein gar nichts. Ja. Das ist wirklich nur die Map von Deutschland, wie wir sie hier sehen. Moment. So. Das sind wir auch gerade in Erfurt. Wir haben für Erfurt ein paar Sehenswürdigkeiten. Ihr seht, also das ist gerade irgendwie wahllos dahin platziert. Und die Autobahn um Erfurt herum
Wir legen da jetzt nicht so viel Wert auf die Originalgetreuheit der Autobahn. Das heißt, da wo jetzt zum Beispiel in Wirklichkeit vielleicht ein Autobahnkreuz ist, haben wir vielleicht ein Dreieck und so weiter. Eigentlich geht uns darum, den Bus zu simulieren. Wie fährt sich der Bus, das und diesen ganzen Ablauf des Fernbusfahrens. Ja? Das heißt, wir stellen Deutschland da so eine Originalgetreuheit von, sagen wir mal, zwischen 60% bis 70%. Ja. Man muss natürlich immer noch bedenken, dass es ein Maßstab ist von 1:10. Das heißt, wir können gar nicht alle Städte in ihrer Originalgröße darstellen, was absolut utopisch wäre. Und da haben wir zum Beispiel so Städte dabei wie Erfurt, bei denen wir schon ein bisschen mehr drauf legen. Da haben wir eine Sehenswürdigkeit, zum Beispiel den Erfurter Dom. Und dann haben wir natürlich noch Berlin dabei, da muss ich mal eine Weile fliegen. Hier ist zum Beispiel auch noch Leipzig. Wir haben, insgesamt werden wir, glaube ich, 38 Städte haben, von denen sind circa 8 oder 9 mit Sehenswürdigkeiten versehen und auch ein bisschen originalgetreuer nachgebaut. Das heißt, aber originalgetreu immer so in Anführungszeichen. Berlin sind wir auch gerade im Umbauen, das wird noch größer, als es hier ist. Ja. Da hat man dann zum Beispiel die Siegessäule, den Fernsehturm und das Brandenburger Tor. Woran man dann wirklich Berlin erkennen kann, durch die Sehenswürdigkeiten. Mal abgesehen davon wird es natürlich dann auch, wird der Baustil sich auch ändern. Das heißt, in Ostdeutschland hast du mehr die Plattenbauten, in Süddeutschland zum Beispiel, auch wenn es eine kleinere Stadt ist, dann eher mehr diese Fachwerkhäuser und so und dergleichen. Und die Karte, die wir haben, die ist natürlich auch von den Höhendaten her sehr korrekt. Das heißt, hier oben in Norddeutschland ist alles wirklich sehr platt und sehr flach. Ja. Es ruckelt jetzt natürlich alles, weil wir haben jetzt die gesamte Karte auf einmal geladen. Das klingt jetzt vielleicht viel, oder weil ja vielleicht auch noch nicht viel zu sehen drin ist. Das Problem ist, dass es ziemlich viele Geometrie gerade auf einmal dargestellt wird und die Sichtweite ist auch extrem hoch. Die Perspektive wird man später im Spiel ja gar nicht mehr haben. Ja, das heißt, man ist ja irgendwo unten auf dem Niveau und dann ruckelt es auch alles nicht mehr so. Wie ist denn das mit dem Maßstab? Ich werde jetzt bestimmt nicht mich vor einen Computer setzen und dann 7 Stunden, wenn es gut läuft, von Berlin nach München fahren. Wie habt ihr das geregelt? Da das ein Maßstab von 1:10 ist, bedeutet das also, dass die Fahrtdauer geht 10-mal so schnell. Das heißt, eine Fahrtdauer von Berlin nach München dauert in aller Regel, lass mich lügen, 8 Stunden im Auto. Das sind wie viele Minuten? Das hilft mir mal kurz, weil ich stehe gerade auf dem Schlauch, weil ich gleichzeitig rede und dann auch Kopf rechnen soll. Matthias braucht einen Taschenrechner. So Leute, also ihr könnt euch das jetzt so vorstellen, dass wir hier 5 Leute im Hintergrund haben, die jetzt alle ihre Handys gezückt haben und versucht haben, das auszurechnen. 48, was? Minuten. Jo, danke. Ja. Ich glaube, ich hätte es schneller mit dem Taschenrechner gerechnet, als dass hier alle plötzlich ad hoc im Kopf rechnen müssen. Also so viel dazu. Ja. Das dauert also rein theoretisch müsste es circa 48 Minuten dauern, von Berlin nach München zu fahren. Einfach aus dem Grund, wir wollen damit auch ein bisschen die Betriebszeit der Fahrer darstellen. Die dürfen ja noch maximal nur 9 Stunden effektiv fahren. Und danach wäre Schluss. Beim Maßstab von 1:10 bedeutet, die dürfen quasi nur 1 Stunde Spielzeit. Ja? In 1 Stunde Spielzeit müssen sie dort angekommen sein. Ansonsten wird die Fahrt beendet. Ja, das ist also quasi unser Game Over, wenn du es wie bei Super Mario damals, auch diese 300 Sekunden, ja, wenn du es nicht innerhalb von 60 Minuten geschafft hast, an dein Ziel zu kommen, dann bist du quasi Game Over. Rein theoretisch kann man dann sagen, ja, du darfst das Spiel beenden, aber deine Wertung wird dann gleich 0 sein. Ja. Ja. Das klingt ja alles ganz spannend. Auch was die Strecken betrifft, da haben wir noch eine ganz tolle Aktion für euch, für die Community, wo ihr euch am Spiel beteiligen könnt. Dazu gibt es aber dann die Details erst ein bisschen später zur Community, aber dazu verlieren wir jetzt auch noch ein paar Worte eben zur Community. Danke, Jill.
Ich will noch ein paar Worte zur Community verlieren. Es ist nämlich so, dass wir unsere gesamte Internetpräsenz von TMS Studios umbauen und einen komplett neuen Look verschaffen. Dazu gehört eben auch die Community bzw. das Forum. Wir werden uns von dem Netcom trennen und ein neues Forum aufbauen, das absolut toll ist, gigantisch und wirklich ganz tolle neue Möglichkeiten bietet, denn wir wollen für euch eine große Plattform schaffen, um zu diskutieren. Wir sind ganz sicher, da wird noch ganz vieles auf euch zukommen in Zukunft, worüber ihr diskutieren wollt. Da sind wir ganz sicher. Und zudem haben wir dann auch vereint alle Downloads, sprich Demos, Updates und so weiter. Ein Support Center, ein vereinfachtes und das alles in einem Ort und mit einem sehr ansprechenden Design. Und das Ganze wird recht bald schon starten. Da gibt es dann auch ein paar Neuigkeiten dazu. Selbstverständlich nehmen wir auch alle User-Beiträge und so mit, die es bis jetzt im Netcom gibt. Aber wir freuen uns drauf. Dazu wird es auch ein paar tolle Aktionen geben. Haltet euch also unbedingt auf dem Laufen. Das wird ganz toll. Und wir brauchen eure Unterstützung. Bleibt bei uns. Wir freuen uns drauf. Und das nächste Dev Diary gibt es dann in einem Monat. Bis dann. Vielen Dank. Auf Wiedersehen.